Hallo ihr Lieben, heute kommt unser erstes Eat-Video. Ich hatte das große Glück, auf einer Party eingeladen zu sein, wo wir an einem Lagerfeuer ein Picknick machen wollten. Da habe ich überlegt, was kann ich für dieses Picknick mitbringen. Durch ein bisschen Forsten im Internet habe ich dann herausgefunden, dass es ein ganz cooles Rezept für Lagerfeuer-Cupcakes gibt. Diese habe ich jetzt für euch einmal gebacken. Zunächst erst einmal die Zutaten für die Lagerfeuer-Cupcakes. Ich habe es einmal aufsortiert für die Cupcakes selbst und einmal für das Topping. Dabei ist zu beachten, dass es ein schönes Cup-Rezept ist, quasi wie aus Amerika, dass alles in Bechern gemessen wird. Als Cup bzw. Becher dient jetzt hierbei der Becher des Schmands. Der Becher wird dann zunächst erstmal ausgewaschen, nachdem der Schmand hinzugefügt wurde. Danach werden zunächst die trockenen Zutaten abgemessen und zum Schluss der halbe Becher Öl. Nachdem alle Zutaten miteinander vermengt wurden, kommen die Cupcakes für ca. 15 Minuten in den auf 200 Grad vorgeheizten Backofen. Nachdem die Cupcakes fertig sind, können sie erstmal auskühlen. Während die Cupcakes auskühlen, können wir uns an das Topping machen. Bei dem Topping muss man darauf achten, dass das Eiweiß zusammen mit dem Zucker über einem Wasserbad erhitzt wird, sodass sich der Zucker gut auflöst. Dabei sollte man beachten, dass das Eiweiß auf etwa 70 Grad Celsius erhitzt wird, damit sämtliche Keime abgetötet werden. Anschließend wird das Eiweiß-Zucker-Gemisch vom Wasserbad entfernt und man schlägt dieses auf. Dann kann man nach und nach die Butter hinzugeben und ordentlich glatt rühren. Anschließend kommt dann die Lebensmittelfarbe hinzu, sodass wir einen schönen gelben Ton hinbekommen, der einem Feuer ähnlich sieht. Und zum Schluss kommen dann noch die Chiliflocken für den gewissen Pep hinzu. Nun sind die Cupcakes auch schon abgekühlt, sodass wir das Topping ordentlich auf die Cupcakes verteilen können. Ich habe zunächst mit Teelöffeln ein kleines Fundament zusammengestellt. Und dann habe ich mit dem Spritzbeutel eine leicht pyramidenartige Form aufgesetzt. Anschließend habe ich mit roter Lebensmittelfarbe einige Kleckse auf das Topping verteilt. Daraufhin habe ich mit einem Streichholz die Kleckse verteilt, sodass Schlieren entstanden sind. Somit kommt das Flackern des Lagerfeuers noch besser zur Geltung. Zum Schluss habe ich die Mikado-Stäbchen zerbrochen und diese auf das Topping gelegt. Diese Mikado-Stäbchen sollen dann quasi die Äste des Lagerfeuers darstellen. Die Internetseite, auf der ich das Rezept gefunden habe, habe ich euch in der Beschreibung angegeben. Auf der Seite ist auch noch eine Alternative gegeben, dass man statt Chiliflocken zudem auch noch Baileys benutzen kann, wenn man den besonderen Kick haben möchte. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen, ihr könnt gerne einen Kommentar da lassen und ich freue mich schon auf unser nächstes Eat-Video. Bis dahin, einen schönen Tag noch!